Musik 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 Machst du dir in die Hubs, oder warum läufst du so geduckt? Musik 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 zu einfach Musik Wer so schleicht hat das zu verbergen Musik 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 Da hatten wir ein mächtiges Problem. So eine Scheiße. Wir müssen einfach etwas dagegen machen. Wirklich? Einfach abgehauen ist der Hurensohn. Frag mich nicht, was das soll. Hör nicht auf diesen albernen Kack. Erst mal was trinken. Ich muss niemandem mehr etwas beweisen. Hau rein! Ich bin mal weg. Für Sie tut es mir leid. Sei lieber still. Ich würde gar nicht mehr zu. Ich will das einfach nicht glauben. So sicher ist das nicht. Er liegt den ganzen Tag im Dreck herum. Einer muss den Sauhaufen hier führen. Ist das dein Ernst? Das riecht nach Ärger. Er liegt den ganzen Tag im Dreck herum. Ich würde gar nicht mehr zu. Ich will das einfach nicht glauben. Bist du dir da wirklich sicher? Ja, das kann man so oder so sehen. Ich nehme das gar nicht ernst. Ist das dein Ernst? Wirklich? Nicht schon wieder. Ich weiß auch nicht. Ich bin dann mal weg. Ich halte mich da raus. Ich habe gehört, er wurde bestohlen. Ich weiß auch nicht. Ich weiß auch nicht. Ich weiß auch nicht. Wenn ich das mache, mach das nicht falsch. Ist das dein Ernst? Wirklich? So, das war's. Ich habe keine weiteren Aufträge der Krallen mehr. Vielleicht haben Sie in Ihrem Versteck neue Missionen für mich. Einfach abgehauen ist der Urn. Wie soll das nur weitergehen, wenn wir uns alle auf Maschinen verlassen? Das war's. Was ist das? Was ist das? Ich habe das schon mal gehört. Was ist das? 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 Was ist das?